Die Art verruchter Sünden ist zwar von außen wunderschön, Anlein, man muss noch mit Kummer und Verdruß viel Ungemach empfinden. Von außen ist sie kalt, doch will mein Weitergehen, So zeigt sich nur dein leerer Schatten und übertünchtes Grab. Sie ist den Son und Zepfern gleich und die sich mit derselben Gatten Gelang nicht in Gottes Reich, sie ist als wie ein scharfer Schwert, Das uns durch Schleib und Seele, Schleib und Seele fährt.